Guck mal hier, da hatte ich eine ganz verrückte Idee. Eine Duschvorhangstange im Samba-Bus. Das sieht schon irgendwie ziemlich cool aus. Ja. Vorsprung durch Technik. Klingt komisch, ist aber so. Hallo, liebe Kinder. Jetzt haben wir wieder ein paar Wochen geschraubt. Es ist der Vorabend von Hessisch-Oldendorf. Morgen geht's auf die Bahn. Morgen ist der große Trip. Und wir haben tatsächlich unsere Hausaufgaben soweit gemacht, das Auto soweit komplettiert, nochmal sehr intensiv Probe gefahren und wir hoffen, dass morgen alles glatt geht. Wenn man sich den Samba jetzt von vorne anguckt, dann merkt man, da ist eine Menge geschehen. Wir haben jetzt Nummernschilder dran, wir haben eine Stoßstange dran, wir haben die Nebelscheinwerfer dran. Und zu jedem der einzelnen Teile, da gibt es was zu erzählen. Fangen wir mal mit der Stoßstange an. Was fällt uns auf? Die ist im Gegensatz zum Rest von dem Auto ganz fein neu lackiert und auch überhaupt nicht verrostet. Warum das? Weil wir beim Fund des Autos in der Eifel diese Überreste der Stoßstange vorne gefunden haben und die VW-Experten, die sehen es jetzt, das ist überhaupt keine Stoßstange für einen 51er, das ist eine Stoßstange vom Modell ab 1959. Das heißt, der Samba-Bus hat in seinen letzten Jahren des ersten Lebens schon mal eine neuere Stoßstange gekriegt. Vielleicht hat er vorne einen kleinen Unfall gehabt und dann hat man ihm einfach eine neuere Stoßstange verpasst. Und jetzt hätte man natürlich aus diesen Stoßstangenfragmenten aus dem Eifelmatsch wieder eine Stoßstange machen können. Der Mark in England hätte auch das hingekriegt, aber das wäre ganz schöner Quatsch gewesen, weil sie ja vom 59er Modell ist und wir wollen ja schon den Bus möglichst original machen. Und deswegen habe ich diese originale Stoßstange von 1951 gekauft und die hat der Lackierer ganz schick in Siegellack-Rot und Kastanienbraun lackiert, genauso wie es bei der Auslieferung des Autos auch gewesen ist. Und das ist so das Prinzip, wie wir an diesem Bus immer verfahren. Wenn wir etwas neu dran bauen, dann soll es sofort auf den ersten Blick sichtbar sein. Also die Stoßstange schön schick neu und das Nummernschild, man sieht es, das ist ganz alt und abgerockt, denn das stammt tatsächlich vom Fundort. Wir sehen es hier auf diesem Foto vor dem Samba liegen. Das haben wir also tatsächlich in der Eifel gefunden. Wir wissen also, das Auto hat zuletzt in Köln gelebt. Das hat wahrscheinlich sein ganzes Leben lang in Köln verbracht. Aber das ist eine andere Geschichte, die wir ein andermal erzählen werden. Jedenfalls musste natürlich dieses Nummernschild auch wieder drauf. Und wenn wir jetzt mal ganz genau hingucken, da sehen wir, es sind nicht nur die zwei Löcher, wo jetzt die Schrauben durchgehen dran, sondern es sind zwei weitere Löcher dran. Warum das? Diese äußeren, die dienten zur Befestigung des alten ersten Kennzeichens, denn das hier ist schon das zweite Kennzeichen, was der Bus hatte, denn 1951 waren die Nummernschilder nicht weiß mit schwarzer Schrift, sondern genau umgekehrt, schwarz mit weißer Schrift. Das waren sogenannte Besatzungskennzeichen. Die sahen ungefähr so aus. Das sind ganz allgemein Besatzungskennzeichen. BR steht für britische Besatzungszone Rheinland. Das wäre also für Köln richtig gewesen. Und 586 wäre sogar Köln-Innenstadt. Das wäre auch für dieses Auto richtig gewesen. Aber es sind nicht die Schilder, die zu diesem Auto gehören. Die habe ich irgendwann mal bei eBay gefunden und die waren billig und die habe ich dann gekauft. Wer weiß, wozu es gut ist. Also das war schwarz mit weißer Schrift drauf. Und mit diesen Nummernschildern sind die Autos in Deutschland bis 1956 herumgefahren und danach mussten alle Autos umgemeldet werden auf diese neuen sogenannten DIN-Kennzeichen und dann gab es keine Besatzungszonen mehr und auf die Kennzeichen drauf haben wir wunderbar selber gefälschte Kölner Stadtsiegel gemacht, haben wir mit Word geplottert und wir haben dafür alte Kölner Originalkennzeichen genommen und haben dann die alten Siegel abfotografiert und die selber gemacht. Natürlich darf man so nicht in den Straßenverkehr. Ich würde es natürlich gerne machen, weil es super aussieht, aber ist natürlich verboten und außerdem haben wir noch keine Kölner Zulassung. Noch nicht. Wir werden eine Kölner Zulassung bekommen, denn tatsächlich hat sich derjenige gemeldet, der jetzt im Moment diese Kölner Nummer hatte,
hatte deswegen, weil er sie mir tatsächlich gegeben hat. Er findet das Projekt so toll, dass er gesagt hat, die Nummer kannst du haben. Das heißt, die Nummer ist jetzt schon für uns reserviert und wir werden das Auto in Köln zulassen und dann nach Bonn wieder mitnehmen. Das kann man heute machen. Und jetzt ist noch die Schwierigkeit, dass wir die alten Kennzeichen vom Fundort auch mit einem aktuellen Kölner Kennzeichen gesiegelt bekommen. Da arbeiten wir noch drauf. Das muss ja alles legal sein und das werden wir auch legal hinkriegen. Und deswegen haben wir jetzt das Auto ganz schnöde zugelassen und haben diese super hässlichen Euro-Kennzeichen. Und die müssen wir jetzt montieren, damit wir mit dem Auto, wie wir das angekündigt haben, legal mit Zulassung und natürlich mit TÜV. TÜV haben wir tatsächlich letzte Woche bekommen auf das Auto. Das heißt tatsächlich, das war eigentlich überhaupt kein Problem. Haben wir bekommen und das machen wir jetzt da dran. Und natürlich werden die nicht regulär festgeschraubt. Das wäre ja noch schöner, denn das ist ja nur eine temporäre Lösung. Ja. Deswegen kommen die hier so provisorisch mit Kabelbindern dran. So, ist eine ganz coole Lösung, kann man so machen. Und dann kann man es auch, wenn wir in Hessisch-Oldendorf sind, wieder abmachen und mit den schönen Kölner Kennzeichen das Auto dort auf dem Festivalgelände abstellen. So, das war die Geschichte von der Stoßstange. Und auf der Stoßstange drauf sitzen diese Nebelscheinwerfer hier. Die hat der Bus tatsächlich auch gehabt, 1951 schon. Die waren ganz schön schwer zu finden, denn die haben keine Prüfnummer drauf. Und deswegen waren sie wahrscheinlich schon Mitte der 50er Jahre nicht mehr erlaubt. Sie haben auch ein ganz klares Glas hier vorne. Auch das war wahrscheinlich dann schon Mitte der 50er Jahre nicht mehr TÜV-gerecht und wurde so als Nebelscheinwerfer nicht mehr abgenommen. Lange Rede, kurzer Sinn. Die sind super selten. Wir brauchen sie ja auch nicht als Nebelscheinwerfer, denn niemals würde ich mit dem Auto bei Nebel durch die Gegend fahren. Ich werde schon auch bei Regen nicht durch die Gegend fahren. Also im Winter bleibt er natürlich hier schön im Warmen. Und die Nebelscheinwerfer sind jetzt nur dran, weil sie wirklich zu dem Auto gehören. Und da haben wir jetzt was ganz Besonderes gemacht, denn wenn man jetzt mal guckt, das Auto hat ja vorne überhaupt keine Blinker. Original 1951 gab es keine Blinkanlage, ja nur an der Seite die Winker. So, das ist natürlich total süß und super original. Nur, früher haben die nur geleuchtet, nicht geblinkt. Das habe ich so hingebastelt, damit das so ein ganz klein bisschen sicherer ist und die Leute auch hingucken. Aber es bleibt dabei, das sind so ganz schwache 3 Watt Funzeln. Den wenigsten Menschen würde das als Blinker heute auffallen. Original ist es, aber natürlich nicht sicher. Und für den TÜV reicht das auch nicht. Für den TÜV muss man vorne Blinker haben. Da führt kein Weg dran vorbei. Und jetzt wollte ich natürlich nicht hier vorne so hässliche Zusatzblinker drauf machen. Das würde ja die ganze Optik der Front zerstören. Und dann bin ich auf die Idee gekommen, die Nebellampen, die ich ja sowieso nicht als Nebellampen brauche, die werden zweckentfremdet zu Blinkleuchten. Das heißt, ich habe die aufgeschraubt und habe die Glühlampen rausgenommen. Und jetzt gehen wir mal zur Werkbank und gucken uns an, was ich dann gemacht habe. So, guck mal hier. Das ist Glühlampen-Tauchlack. Das gibt es im Modelleisenbahnladen. Und das ist eigentlich für Fatihs Modelleisenbahn. Ja, haben Kinder heute noch eine Modelleisenbahn? Nee, ne? Ich habe immer noch eine. Du hast eine? Echt? Ich weiß auch nicht, wo sie ist. So. Sieht aus wie schwarz, ist aber in Wirklichkeit orange. Kommt hier in den Deckel von der Spraydose rein. Und dann nehmen wir uns diese uralte Glühlampe für die Nebelscheinwerfer. 6 Volt, ein Faden, ziemlich selten. Fun Fact, ist aus DDR-Beständen noch, wie man hier sieht. VEB Glühlampenwerk Plauen. Dann nimmt man sich hier die Glühlampe, taucht die in den Glühlampentauchlack. Blop, blop, blop. Da. Und schon sieht man, es ist nicht schwarz, es ist tatsächlich orange. Und jetzt muss man was Intelligentes finden, wo man das abstellen kann. Das sollte man sich vorher überlegt haben.
Und nicht wie ich jetzt einfach wie ein Depp dasteht und mit dem Ding in der Hand und nicht wissen, wohin damit. So, und wenn man jetzt hier die Nebellampen anguckt, dann kommt man ja nicht auf die Idee, dass da orangene Birnen drin sind. Das sieht man erst, wenn man die Blinker einschaltet. Und dann habe ich jetzt hier sogar einen Warnblinker in dem Auto. Und ich finde, das sieht schon irgendwie ziemlich cool aus hier an dem Ding. Eine ganz lustige Lösung. So, und jetzt zeige ich euch noch was, worauf ich schon irgendwie besonders stolz bin, weil es so ein super schönes Detail ist. Dieses Türfangband hier, das verhindert, dass man die Türe zu weit aufmacht und die dann hier gegen die Zierleiste knallt. Das würde sie nämlich machen. Wenn die Türe jetzt weiter aufgehen würde, dann würden hier die beiden Zierleisten gegeneinander schlagen und das wäre natürlich doof. Deswegen hat der Bus hier dieses Türfangband. Und auch dieses Türfangband, wenn du mal guckst hier, das ist vom Fundort, aber es war in 2 Teilen, weil da war hier in der Mitte schon so ein Stück rausgefault und das konnte man natürlich als Türfangband so nicht mehr benutzen. Was haben wir gemacht? Ich bin damit hier in Bonn zu meinem Schuster gegangen, zum Herrn Farnschläder in die Bonngasse neben dem Beethovenhaus und der hat dann hier mit diesem Rolladengurt, den ich bei eBay gekauft habe, hat er das dahinter genäht und so haben wir wieder das originale Fangband vom Fundort an seinem Platz. Und auch hier der Haken, womit das Fangband fest ist, man sieht es total verrostet, auch der ist vom Fundort. Warum erzähle ich das? Es gibt selten, aber immer mal wieder so Nölltanten, die motzen dann so ein bisschen rum. Baut ja nur um ein Typenschild herum ein neues Auto. Nein, mache ich nicht. Wir verwenden wirklich alles, aber auch echt alles, was in der Eifel im Matsch gelegen hat, hier an diesem Auto wieder. Und das ist ein schönes Beispiel. Und natürlich hätte man ein neues Fangband nehmen können, hier schön aus neuem Rolladengurt gemacht. Und das machen wir aber nicht, wäre einfacher. Aber wir machen es eben so. So es auch wirklich 51 schon an dem Auto war. Die Stoßstangen, haben wir eben erklärt, waren es nicht. Die gehören nicht an einen 51er. Die kommen also nicht wieder dran. Aber dieses Türfangband, das war dran und das kommt auch wieder dran. Macht viel Arbeit, aber auch viel Spaß. Was wir mit dem Türfangband gemacht haben, das haben wir auch hier im Innenraum an anderen Stellen gemacht. Kommt mal rein. Zum Beispiel hier diese Haltestange, die war schon übergepinselt mit schwarzem Lack. Da hat die Anke tagelang den schwarzen Lack, der über dem weißen Lack drüber war, runtergepittelt und den weißen Lack wieder rausgeholt. Das war eine Scheißarbeit, aber das Ergebnis ist ja super. Wir haben wieder originalen weißen Samba-Lack an der Griffstange dran. Und hier haben wir auf dem neuen Himmel die alten Mantelhaken vom Fundort. Wir sehen hier ein Bild im Jahr 2017, als wir das Auto zum ersten Mal aufgebahrt hatten vor dem Güterbahnhof. Da sind die Mantelhaken schon dran. Die alten Mantelhaken vom Fundort. Und nicht nur da, sondern auch hier und dort. Ebenso, vielleicht kannst du da auch ranzoomen, Verschlüsse für die Ausstellfenster. Das war eine ganz fiese Arbeit, die wieder gangbar zu machen und an diesen neuen Rahmen dran zu machen. Die Rahmen waren komplett weggerostet und die Verschlüsse waren aber noch da und dann haben wir die Verschlüsse natürlich wieder verwandt. Genauso hier oben der Griff vom Verdeckverschluss. Der ist vom Fundort. Der Frontspiegel ist vom Fundort. Der Verdeckbezug ist neu und der Innenhimmel ist auch wieder neu. Und so kommt hier eins zum anderen und alles, was am Fundort war, ist auch wieder an dem Auto dran. Die Gepäckreling, die da oben drauf ist, man sieht es, die ist schön neu. Die haben wir leider nicht in der Eifel finden können. Wahrscheinlich war sie vorher schon weg, als das Auto abgestellt wurde. Deswegen habe ich diese 3 Streben für teuer Geld kaufen müssen. Und dann habe ich mir das mal an einem anderen Samba-Bus angeguckt. Und eine Original-Querstrebe ist auch nichts anderes als ein silbernes Rohr. Und dann habe ich überlegt, wo kriegst du denn jetzt auf die schnelle silbernes Rohr her? Und der Baumarkt hat es natürlich, das zeige ich euch jetzt. So, da, guckt euch das an.
Das ist Duschvorhangstange aus dem Sanitärabteilung vom Baumarkt und hat zufällig genau den Rohrdurchmesser von den Gepäckschienen dort. Also kein Witz, das ist da wirklich dran. Und zwar 2 Stücke, die hier in der Mitte zusammenlaufen. Also da, wo man es nicht sieht, da sind die beiden Stücke auf Stoß drin. Und ja, so habe ich mir wahrscheinlich viele 100 € gespart, die ich sonst für diese Stange hätte ausgeben müssen. Aber es war ja sowieso auch keine zu finden. Eine Duschvorhangstange im Samba-Bus klingt komisch, ist aber so. Und wird ja keiner ahnen, dass die eigentlich aus der Badewannenabteilung vom Baumarkt ist. Oder hättet ihr es gewusst? Nein, hättet ihr nicht. So, und hier hinten haben wir ein bisschen Unterhaltungsmaterial. Das Auto ist ja für lange Reisen gedacht. Und damit einem da nicht langweilig ist, gibt es hier ein fast modernes Spiel. Hat keinen USB-Anschluss, funktioniert auch ohne. Das ist die Rheinreise. Wenn man mit dem Auto am Rhein entlang fährt, dann kann man hier spielen mit Karten und Würfel und es funktioniert auch noch nach dem Atomkrieg. Wahnsinn. Und damit man auch genau weiß, wo man hinfährt, gibt es hier eine Rheinreisekarte. Natürlich vom Autohaus Fleischhauer, wo das Auto herkommt, von 1951. Die ist super schön gemacht. Kann man hier ausklappen. Ja, hier ist die Strecke von Köln nach Bonn und auf der anderen Seite von, hier ist der Drachenfels, von Königswinter bis nach Koblenz. Und für pubertäre Kinder gibt es noch die heiße Gina Lollobrigida. Die sieht knorke aus für 95, die lebt ja noch. Ne? Können sich heutige Trullers mal eine Scheibe von abschneiden. Ne? So, hier geht's weiter. Das hat uns ganz schön Kopfzerbrechen bereitet, die Fenster einzupassen. Denn um ehrlich zu sein, waren die Fensterrahmen ein bisschen zu klein geworden. Da musste Mark tatsächlich nochmal aus England kommen. Hat er auch gemacht. So viel Ehrgeiz hat er dann. Und er hat das dann nochmal hier angepasst, bis dann wirklich hier dieses Originalfenster vom Fundort wieder in seinen Rahmen gepasst hat. Hier die Heckscheibe, die war leider am Fundort nicht da, beziehungsweise das Auto war da ein bisschen zerknautscht. Deswegen musste die neu angefertigt werden. Und der Mark hat sie dann eingepasst und dann haben wir hier diese schönen Aufkleber dran gemacht. Teilweise alte Originale und teilweise am Computer geplottert. Und ihr könnt ja demnächst mal, wenn ihr das Auto in echt seht, mal raten, welche davon original und welche nachgemacht sind. Hier im Motorraum, da haben wir auch noch einiges gemacht. Dieses Ablageblech fürs Reserverad ist jetzt drin und dieser Befestigungsgurt, es ist ja auch nichts anderes als wieder Rolladengurt. Also bei eBay wieder Rolladengurt bestellt und das hier dran genietet und schon funktioniert auch das. So, und für die Mozzi-Fraktion hier nochmal so ein Beispiel daran, was ist denn vom Fundort und was nicht. Und das ist tatsächlich die Haube vom Fundort und hier sieht man ganz genau, wie der Mark das in England gemacht hat. Diese äußere Haut, die war noch da, aber sie war total löchrig. Alles, was jetzt hier weiß grundiert ist, da waren Löcher und die hat der Mark ganz fein zugeschweißt, auf Stoß eine Naht gezogen und die Naht glatt gemacht, sodass man von außen nichts mehr sieht. Und dann hat er hier diese Verstärkungselemente selber gebaut und eingeschweißt und wieder den Halter dran geschweißt und ein neues Scharnier angebracht. Und so hat er sehr, sehr viel Arbeit in die Rettung der originalen Haube vom Fundort hineingesteckt. Und so ist das ganze Auto gemacht. Natürlich hätte man das auch einfacher haben können, wenn man einfach eine gute gebrauchte Haube für 500 € gekauft hätte und hätte die dran gemacht. Wäre aber natürlich sehr unsportlich gewesen und dann wäre wirklich an dem Auto zum Schluss nichts mehr original. Und so haben wir auch hier wieder ein großes Teil vom Fundort retten können. Und das fährt jetzt wieder mit uns quer durch Europa. Jetzt guckt euch das mal an, diese innere Schutzreling für die Fenster.
Die ist natürlich dafür da, dass schwere Koffer beim Bremsen und Anfahren nicht die Fenster kaputt machen, insbesondere nicht diese fragilen Plexiglasfenster. Die haben eine ganz besondere Geschichte. Und zwar waren beim Fund noch Relingstücke erhalten, nämlich hier oben von der oberen Reling, die war am Fundort dran. Man sieht es, hier waren sie auseinandergebrochen, das habe ich dann nur so ein bisschen abgefeilt, damit da keine scharfen Kanten sind, an denen sich jemand verletzen kann. Diese ganzen Brücken, womit die festgemacht sind innen an der Karosse, die sind auch vom Fundort. Und die untere Reling, die ist nicht vom Fundort, sondern die hat mir Dieter Schmidt-Lorenz geschenkt, der jetzt neulich seinen Laden verkauft hat. Und als er den Laden aufgelöst hat, hat alles an den netten BBT-Bob verkauft. Und da haben die beiden beim Einladen der Teile in Hamburg das hier gefunden. Und dann haben sie beschlossen, das schenken sie mir für mein Projekt. Und ich danke den beiden sehr, dass sie da an mich und den Samba-Bus gedacht haben. Und ich habe dann beides hier montiert. Und deswegen sieht das wieder so nett original aus. Und man kann daran so ein bisschen ablesen, wie gut und exakt der Mark Spicer in England gearbeitet hat, daran, dass bei der Montage dieser inneren Reling die Schraubgewindelöcher in der Karosserie, die noch vorhanden waren, so exakt an ihren Stellen sitzen, dass ich die blind durch den Himmel hindurch beim Einschrauben treffen konnte. Das war zwar immer noch viel Arbeit, aber am Ende des Tages hat das ohne Ziehen und Zerren und Tricksen geklappt, diese ganzen Schrauben wieder in ihre originalen Gewindelöcher einzupassen. Hätte ich nicht gedacht, als ich damit angefangen habe, da war ich schon so ein bisschen verzweifelt, weil ich gesagt habe, das klappt nie im Leben, aber es funktioniert und es ist so millimetergenau von Mark gemacht worden. Das Auto war ja in mehreren Teilen auseinander. Man kann sich das überhaupt nicht vorstellen. Aber er hat das wirklich so super hingekriegt, dass das alles wieder, wie sagt man so schön, wie Arsch auf Eimer gepasst hat. So, und jetzt könnt ihr mich wirklich für absolut durchgeknallt erklären. Aber hier an dem Schiebedach, da sind die inneren Teile, die ganze Dachmechanik, die ist tatsächlich vom Fundort. Nur die Schrauben, die waren natürlich nicht mehr verwendbar, weil die ganzen Gewinde kaputt waren. Da war auch dann nichts mehr zu retten. Bei allen Schrauben? Nein. Bei allen bis auf 2. Da kann man es natürlich auf die Spitze treiben. Und da haben wir hier diese eine Schraube, die andere ist auf der anderen Seite, haben wir die alte Originalschraube vom Fundort, die wir aufarbeiten konnten, wo wir das Gewinde retten konnten, haben wir dann wieder eingesetzt. Hier ist eine neue Schraube drin, da ist die alte Schraube drin. Jetzt haben wir auch wieder die originalen Samba Luftschlitzzieherleisten dran. Das war super schwierig, denn die haben sich schon 1955 geändert und hier an einem ganz, ganz frühen Samba-Bus, da sind auch die Spitzen anders als an einem späteren Samba-Bus. Und das hat mir natürlich nicht gefallen. Es gab natürlich Nachbauten für so frühe Luftschlitzzieherleisten, aber die Spitzen waren nicht richtig original. Und dann hat uns der nette Zierleistenhersteller diese hier nach einem alten Muster tatsächlich gefertigt. Die sind aber auch erst gestern angekommen und dann haben wir die montiert. Das Blöde, die hielten nicht so richtig. Die Klammern für die Befestigung, die schlackerten da so rum. Das sind Nachbauklammern und der Teufel steckt ja im Detail. Und das war nicht ganz billig, diese Zierleisten zu machen. Und ich wollte jetzt nicht, dass die auf der Fahrt fliegen gehen, nur weil diese doofen Nachbauklammern nicht richtig gehalten haben. Und da hatte ich eine ganz verrückte Idee. So, was haben wir denn da Feines? Sehr schön, Kaugummi. Und dann... Ich habe schon einen drin. Tatsächlich. Das ist richtig fest. Cool. Und eine Sache muss ich euch noch zeigen. Guckt euch das mal an. Hier haben wir die originale Fußmatte oder die Fragmente der Fußmatte vom Fundort. Man sieht das hier, das Gummi ist schon so alt und so spröde, dass das natürlich in zig Teile zerbrochen ist. Das haben wir in Glycerin eingelegt, einige Monate lang, und haben das dann auf dieser Trägermatte
aufgeklebt, sodass wir hier auch tatsächlich die originale Fußmatte vom Fundort wieder drin haben. Und wo wir gerade dabei sind, natürlich ist auch der Handbremshebel vom Fundort, der Schalthebel ist vom Fundort, die Pedale sind vom Fundort, die Lenksäule ist vom Fundort, die Mantelrohrschelle ist vom Fundort, natürlich hier die Verstärkungen sind vom Fundort und das ist auch so ein sehr nettes Teil, die Fußstütze. Guckt euch das mal an. Hier unten sieht man es. Da ist ein Stück angesetzt, weil sie da weggerostet war. Aber der Rest mit diesem schmucken Loch hier drin, das ist alles Eifelfundort. Genauso wie hier dieses vordere Schottblech. Das Ding hingegen war nicht mehr da. Das war vollkommen weggerostet. Und das hat der Marc eigens selber angefertigt. Das gibt es nicht von der Stange zu kaufen, sondern das hat er aus den Vollen gedengelt. Was haben wir hier? Das werde ich oft gefragt. Das ist ein urzgefährlicher Zigarettenanzünder. Der liegt so hübsch frei. Man drückt den einfach rein und schon hat er Strom. Und dann fängt es auch schon an zu stinken, weil diese Spule da anfängt zu glühen. Und da machte man sich früher dann die Kippen dran an. Hier haben wir einen Starterknopf, wie im ganz modernen Auto. Wie mir ein Zuschauer jetzt neulich schrieb, wusste ich gar nicht. Jan, ist das so? An modernen Autos gibt es jetzt wieder Starterknöpfe? Ja. Okay, ist vielleicht eine Lücke. Ich kann euch das in eure Alltagsschleudern einbauen. Das ist kein Thema. Also 500, ne, Pauschalpreis, weißer Starterknopf, kriege ich hin. Also Elektrik kann ich. Kann nicht viel am Auto, aber Elektrik kann ich. So, das hier, das hätte ich gerne gekonnt, das konnte ich aber nicht, denn das ist tatsächlich ein Meisterstück. Das hat der Freund von Werner Offergeld gemacht, der Gerd. Und zwar, guckt mal hier, das hier ist eigentlich eine Kontrollleuchte, die saß auch wirklich hier im Armaturenbrett und ich vermute, sie war die Kontrollleuchte für die Nebellampen, die vorne dran sind. Genau weiß ich es nicht, weil die Kabel hatte irgendjemand schon abgerissen, aber eigentlich kann es nichts anderes sein. Das heißt, das saß jetzt da und auf der anderen Seite brauchten wir noch einen Warnblinkschalter, denn einen Warnblinker muss das Auto nicht nur haben für den TÜV, sondern ich will auch, dass es eins hat, denn wenn wir mal liegen bleiben morgen am Straßenrand der Autobahn, dann wäre es schon ganz sinnvoll, wenn man eine Warnblinkanlage hat und einen entsprechenden Schalter auch. Was haben wir also gemacht? Hier sieht man einen normalen Warnblinkschalter vom Käfer, das ist der Zugknopf. Hier gehen die Kabel lang für den Blinkgeberanschluss, für die Batterieanschluss, Klemme 30, Zündung, Klemme 15, rechter Blinker, linker Blinker und Blinkerkontrollleuchte. Und das ist der Knopf. Das hier ist die Rosette, die wir eben gesehen haben. Das guckt jetzt auf dem Armaturenbrett raus beim Samba-Bus und das steckt unterm Armaturenbrett. So ist das verschraubt. So, und statt dieses modernen Knopfes nehmen wir jetzt das hier, was der Gerd gebaut hat. Und wie ihr seht, ist das hier genau das gleiche. Passt hier rein, lässt sich verschrauben und man kann es dann jetzt hier ziehen. So ist das im Samba-Bus eingebaut. Das heißt, unten drunter moderne Technik, Warnblinkschalter gab es natürlich 1951 nicht. Und obendrauf dieser Knopf, der aus der uralten Kontrollleuchte besteht. Das heißt, wir haben den super originalen Look jetzt hier von der Kontrollleuchte und wenn man daran zieht, dann geht der Warnblinker an. Vorsprung durch Technik. Hier habe ich noch zwei 50er Jahre Zusatzrelais angeschraubt. Wozu das? Die waren originalig an dem Auto dran. Das eine, dieses Ding hier, das ist ein Hupenrelais, denn mit diesen 6 Volt Hupen bin ich etwas unglücklich. Im heutigen Straßenverkehr, da hat ja jedes Auto die Trompeten von Jericho montiert und da kommen wir mit so einer kleinen 6 Volt Tröte durch die Geräuschkulisse nicht durch. Und das ist aber ja auch manchmal wichtig, wenn man auf der Autobahn in einer brenzligen Situation ist, dass man eine ordentlich funktionierende Hupe hat. Und wenn man vor dem Eiscafé vorfährt, dann ist es natürlich auch wichtig, dass es dann ordentlich scheppert. Und deswegen habe ich da ein 6 Volt Relais dazwischen geschaltet und daran 2 originale Heller B30 50er Jahre Hupen parallel angeschlossen. Und das macht jetzt ganz schön Radau, wenn man
da drauf drückt, hört sich ja so ein bisschen an, als würde ein Hochseefrachter vorbeifahren. Das macht Eindruck und Freunde, wenn man damit durch die Stadt fährt und seine ungewaschenen Bekannten grüßt. Das zweite Relais indes ist meiner Alzheimer geschuldet. Und zwar habe ich mich immer geärgert bei meinen Autos, wenn ich so in der Dämmerung gefahren bin oder morgens im Halbdunkel losgefahren bin und komme dann an und vergesse dann das Licht auszuschalten. Und die Batterie ist leer, weil das Auto die ganze Zeit da mit Licht gestanden hat. Und ein modernes Auto hat dann so eine Schaltung drin, die natürlich, wenn man das Licht anhat und die Zündung ausmacht, dann macht es einen Ton. Und dann dachte ich, das kriege ich mit Physik Klasse 8 schon hin. Ne? Relais, kleinen Summer dran, verschaltet mit dem Zündungsstrom und den Strom vom Lichtschalter. So, und wenn ich jetzt mit Licht an den Motor abstelle, dann passiert gar nichts, weil Denn schuld daran ist nur die SPD. ich habe noch keinen Summer gefunden, den ich an dieses Relais anschließe. Ich will natürlich, dass das funktioniert und habe ewig lang nach einem 6-Volt-Summer gesucht. Und da ich keinen gefunden habe, bin ich auf eine andere Idee gekommen. Ein Summer wäre ja auch irgendwie uncool in einem 50er-Jahre-Auto. Das wäre die falsche Geräuschkulisse. Und als ich dann neulich beim Rhöndorfer Weinfest etwas viel getrunken hatte, da kam ich auf die Lösung. Und zwar eine alte 50er-Jahre Haustürklingel. Die ist in 6 Volt. Und habe ich mir geholt bei eBay und die können wir jetzt anschließen und gucken, ob diese ganze Sache funktioniert. Denn ich habe hier schon den Kabelstrang und super improvisierte Masse. Das muss ich auf jeden Fall noch im Detail verbessern. Ist doch geil, ne? Sind wir jetzt gut gerüstet für die Fahrt nach Hessisch-Oldendorf? Jan, was meinst du? Es kann nichts schief gehen. Ne? Also das Auto ist derartig gerüstet und wenn morgen der WDR kommt, dann wird er sich wundern, dass das alles wie am Schnürchen hier funktioniert. Jetzt aber bloß in die Kiste. Die letzten 7 Wochen habe ich nicht viel geschlafen und denn morgen gibt es einen anstrengenden Trip. Ich habe das irgendwie im Gefühl, dass das ein paar Stündchen dauern wird. Das war's für heute.